Die Kraniche des Ibukos ist eine Ballade von Friedrich Schiller aus dem Jahr 1797. Sie wurde erstmals in Schillers Musen einmal nach für das Jahr 1798 veröffentlicht. Inhalt Handlung Die Ballade beruht, wie bei Schiller oft, auf einem tatsächlichen historischen Geschehen. Der Ermordung des Dichters Ibukos im 6. Jahrhundert vor Christus Die Ballade beginnt mit den Versen zum Kampf der Wagen und Gesänge, der auf Korinth Aslande Sänge der Griechen Stämme froh vereint, zog Ibukos der Götterfreund. Der griechische Dichter Ibukos wird auf dem Weg zu den isthmischen Spielen vor Korinth ermordet. Nur ein Kranich zog Ist Zeuge. Doch Kraft des Chorgesangs der Ärnien in einer Tragödie während der Istmien ruft einer der Täter, als die Kraniche über das zum Himmel offene Theater ziehen unwillkürlich. Sieh da! Sieh da! Timotheus die Kraniche des Ibukos. Und das ganze Auditorium erkennt die Mörder auf einen Schlag. Man reißt und schleppt sie vor den Richter. Die Scene wird zum Tribunal. Und es gestehen die Bösewichter, getroffen von der Rache Strahl. Analyse als Ballade enthält das Gedicht Elemente aller drei Grundformen des poetischen, lyrische Elemente Form, 23 Strophen zu je acht Versen, zwei Paar und zwei Kreuzreime. Metrum, vierhebiger Jambus. Inhaltlich, Gesang der Ärnien. Epische Elemente, episches Präteritum, historisches Präsenz, erzählte Handlung, Erzähler, allwissender Erzähler. Dramatische Elemente inhaltlich, Auftritt der Ärnien, die Szene wird zum Tribunal. Wörtliche Rede, dramatisches Präsenz. Schiller macht hier die Wirkung der Künste im gesellschaftspolitischen Bereich zum Thema. Er begreift, dass Theater als moralische Anstalt, die große pädagogische Auswirkungen haben kann. In dieser Ballade zeigt er die Wirkung einer Aufführung im griechischen Theater. Besinnungsraubend, herzbetörend, schallt der Ärniengesang, er schallt, des Hörers mag verzehrend. Punkt, Punkt. Folge dieser Aufführung ist, dass einer der Täter sich und seinen Komplizen entlafft, damit die irdische Gerechtigkeit tätig werden kann. Punkt, Punkt.